Mona Berry war eine Theater- und Filmschauspielerin. Leben Berry wurde 1909 in London als Tochter des Comikers Phil Smith geboren. Sie wuchs in Australien auf und tanzte in ihrer Jugendballett. Spätestens ab 1934 trat sie unter dem Namen Mona Berry auf. Nach dem Vertragsende mit Fox folgten Produktionen mit Warner Bros., Entertainment und Metro Goldwyn Mayer. Neben den Filmrollen hatte sie auch mehrere Auftritte am Broadway. Ab dem Ende der 1940er Jahre nahmen die Rollenangebote für Berry mehr und mehr ab. Eine Nebenrolle in John Foros Film Das geheimnisvolle Testament von 1953 war Barriers letztes Engagement. Danach zog sie sich aus dem Filmgeschäft zurück. Bis zu ihrem Tod 1964 lebte sie in Los Angeles. Berry war mit dem Kanadier Paul McLean Bolton verheiratet. Sie ist zusammen mit ihm auf dem Knox United Church Cemetery in Argincourt, einem Vorort von Toronto, bestattet. Ehrung Mona Berry wurde für ihre Werke mit einem Stern auf dem Hollywood Walk of Fame in Los Angeles geehrt. Filmografie 1932 His Royal Highness 1934 Sleepers East 1934 All Men Are Enemies 1934 Such Women Are Dangerous 1934 Das Leuchtende Ziel 1934 Charlie Chan in London 1934 I'll Fix It 1935 Mystery Woman 1935 Storm of the Andes 1935 Unwake I'm Stranger 1935 Ladies Love Danger 1935 The Melody Lingers On 1936 King of Burlesque 1936 Here Comes Trumbull 1936 Die Botschaft an Garcia 1936 Love on the Run 1937 Gesetz der Berge 1937 Pariser Bekanntschaft 1937 Musik in den Fäusten 1938 Love, Honor and Behave 1938 Men Are Such Fools 1938 Say It in French 1940 I Take This Woman 1940 Love, Honor and Oh Baby 1940 Who Killed Aunt Maggie 1940 Lady With Red Hair 1941 Murder Among Friends 1941 When Ladies Meet 1941 Gib einem Trottel keine Chance 1941 Ellery Queen and I Am Murdering 1941 Eheposse 1941 Roto Happiness 1942 Today Hung 1942 A Tragedy at Midnight 1942 The Stronger Case of Dr. X 1942 Syncopation 1942 Cairo 1942 Dawn on the Great Divide 1943 One Dangerous Night 1944 Storm of Alice Bonn 1946 Just Be For Done 1946 The Devil's Mask 1946 The Secret of Ayoisla 1947 I Cover Big Town 1947 When A Girl's Beautiful 1947 Liebe in Fesseln 1948 My Dog Rusty 1952 Ein Baby kommt selten allein 1952 Strange Fess Nation 1953 Das Geheimnisvolle Testament Cabinet Yell Vote M Got W Covid Pul W